oder anders ausgedrückt, Flackern ist auf jeden Fall, ist das normal. Was sagst du, Gerhard? Also ich würde gern dahin tendieren, dass es ganz normal ist. Dann könnte ich nämlich ganz beruhigt weitermachen wie gehabt. Ich glaube, da kann man nichts machen. Das ist halt 60.000 Kilometer und so klackert es halt dann. Und irgendwann wird es halt so weit sein, dass man es wechselt. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Es muss mir allerdings ein Fachmann sagen, dass es in Ordnung ist. Ne? Und dann bin ich auch beruhigt. Das musst du halt machen. Dann ist alles gut. Okay. Lassen wir es. So, jetzt geht's. Das läuft die ganze Zeit. Tja, was ein Bombentag, oder? Ein bombastischer Tag. So, auf. Jetzt fahren wir mal. Also das hat so keinen Sinn, wenn du laufend meinst, das ist was kaputt, ne? Das macht er mir fertig. Oder? Ja, das ist nicht gut. Ich muss sozusagen die Absolution kriegen. Das ist bei allem so. Ja, was würdest du sagen? Ist alles bestens. Sonst hätte ich es ja nicht gekauft. Ja, eben. Das verstehe ich jetzt nicht, warum du jetzt anfängst. Ah ja, man will ja keinen Mist gekauft haben, oder? Nee, will man eigentlich nicht. Das ist doch nicht. Ich kann mich nicht erinnern, dass man anderen Autos anders geklungen haben, oder? Wenn du halt kein Gedächtnis hast, das stimmt. willst du denn hin? Da will ich hin.
So, und jetzt wo? Ja, wo? Gute Frage. Keine Ahnung. Da stehen welche, siehst du? Du wolltest da ausschalten. Das sind deine Leute oder wie? Oder? Mach aus. Der will im Auto da hinterherfahren. Das ist mir ein Rätsel. Ach komm. Das wird nix. Geh deines Weges jetzt. Das ein Ding hier. Ist das nicht fantastisch? Fleisch essen und so. Das ist doch irre. Kannst du nicht drehen. Nee. Nee. Bombastisch. Ja. Bombastisch. Super. Da kommen Autos.
ausprobieren. So, Fernbedienung geht.